Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Und er kann von weit draußen schießen. Und Tor! Unglaublich! Was für ein Jubel! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Und schon ist das erste Tor in dieser Partie gefallen. Einige hatten sich auf der Tribüne noch gar nicht hingesetzt. Was für ein Auftakt. Fulminant, Tor in der 2. Minute. Boah, das hat er gut gesehen. Und wie er den Ball erobert, super gemacht. Schön weitergeleitet. Klasse Pass. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Kann er die Möglichkeit nutzen? Nicht schlecht. Und das ist wichtig, die ganze Abwehr steht kompakt. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion, klares Foul, und das muss die gelbe Karte geben. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Ja, das sieht der Trainer gern. Gut gemacht. Was für ein Schuss aus der Distanz. Und der knallt an die Latte. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Mit der Brust angenommen und sofort auf den Fuß abgelegt. Ein anderer Torhüter hätte den Ball vielleicht nur abtropfen lassen. Er nicht. Tolle Parade. Gut gemacht und das Ganze per Kopf. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Herrlicher Pass. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Genau so stellen wir uns das vor. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Schön gemacht. Und hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Ein Tackling wie aus dem Fußballlehrbuch. Aber der Abwehrspieler steht auch goldrichtig. Zieh ab, Junge! Jetzt hat er die Situation geklärt. Das hat er gut gesehen. Toller Kopfball. Oh, das war aber ganz eng. Ein Tick hat gefehlt. Und wir hätten jetzt das Unentschieden. Zur Pause steht es 1:0. Wenn sie diesen Druck in den zweiten 45 Minuten aufrechterhalten, kann hier eigentlich nicht mehr viel passieren. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Ah, wieder so eine tolle Abwehrleistung. Die sind heute einfach perfekt organisiert. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ein Albtraum für die Stürmer. Diese Abwehr hat bisher auf alles eine Antwort. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Jetzt müsste die Flanke kommen. Ja, da war noch ein Verteidiger dran, deswegen Eckball. So, gute Faustabwehr und jetzt müssen sie neu aufbauen. Und in der Abwehr steht er gut. Achtung, jetzt brennt's. Das war eine klasse Parade des Torhüters. Oh, das sieht aber ganz Das ist ja fast schon einer gegen alle, Tom. Unglaublich, was der Torhüter hier leistet. Das waren jetzt drei fantastische Paraden hintereinander. Ja, technisch sauber sein Kopfballspiel. Nutzt er die Chance. Und der geht rein. Und jetzt ist er drin. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Ja, das war schon fast die Vorentscheidung. So hat er den Ball mit der Brust angenommen und ihn gleichzeitig gut abgeschirmt. So, jetzt müsste es schnell gehen. Gute Kontergelegenheit. Elfmeter gibt's und jetzt nur noch die Frage, gibt's auch noch eine gelbe Karte? Oh, da hätte er sich über eine andere Kartenfarbe nicht beklagen können. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Tja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. So, wird das ein Tor? Er ist der Elfmeterspezialist und das hat er unter Beweis gestellt. Seitenauslinie. Der Trainer wechselt aus. Ja, das hat er gut gemacht. Schön mit dem Kopf. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, das sieht gut aus. Ja, Schuss und der bleibt in der gegnerischen Abwehr hängen. Der Ball geht über die Torauslinie, deswegen Abstoß. Und zum dritten Mal wechselt er aus, der Trainer, und damit ist das Kontingent erschöpft. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Klare Sache, das muss die gelbe Karte geben und hoffentlich hat er sich keine ernsthafte Verletzung zugezogen. Boah, der Schiedsrichter drückt ein Auge zu. Nur Gelb für diese Attacke. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Gute Flankenmöglichkeit jetzt. Ja, das sieht gut aus, diese Flanke. Also eins muss man ihnen lassen, sie haben nicht aufgegeben. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Ja, so ist das. Der Trainer hat alles richtig gemacht. Das war ein richtiger Zuckerpass. So, Ausschluss vorbei. Das Spiel ist gewonnen und da kann man im Prinzip nur gratulieren. So, liebe Zuschauer, das war's von unserer Seite. Tschüss und alles Gute. Bis zum nächsten Mal.